Es sind Möwen am Himmel. Die Meeresgöttin wacht über uns. Ich wünschte mir deinen Glauben, Chen. Wir segeln seit Wochen westwärts, ohne ein Stück Land in Sicht. Man kann nicht endlos segeln, ohne auf etwas zu treffen, Kapitän. Es ist nicht das Meer, das ich fürchte, es ist der Admiral. Er scheint mit all unseren Unglücken verbunden zu sein. Die Inder sagten, sie werden fürs Kämpfen bezahlt. Von einem von uns. Selbst jetzt führt er unsere Flotte in unbekannte Gewässer. Der Admiral folgte immer seinem eigenen Kurs. Ja, Chen. Aber wo will er hin? Wohin er uns auch führt, vor unserer Ankunft müssen wir einem Sturm trotzen. Wie die Vögel. Das ist ein Omen. Ein böses. Ich bete jetzt zum letzten Mal zur Meeresgöttin. Wo sind wir hier? Dieses Land ist auf keiner bekannten Karte. Wo wir sind, müssen wir ein andermal erkunden. Die Flotte wurde entlang der Küste zerstreut. Wir müssen unsere Schiffe und die überlebende Besatzung finden. Mach das, Huang. Ich bleibe hier für den Fall, dass du Verstärkung brauchst. Die Schatzschiffe, aha. Drei an der Zahl. Und eins muss überleben. 出发。听下命令。是的， 遵命。 Pass auf, der geht mit. 出发。听下命令。 Sie auf die Eins. 好的。 Scheiße, muss ich wieder alles von vorn bauen, oder wie? 请下命令。 Feindliche Inder. Sie tun, als wären wir absichtlich auf diesem kargen Felsen gelandet. Feindliche Inder. Die Kasperl, oder wie? Also, warte mal. Der kann ja gar nicht dazu. 攻击。开战。 Pass auf, Mann. 准备好了。 Wir brauchen dringend ein paar Rohstoffe. 是的，伐木工。 预备着，遵命。 Pass auf, meine Verstärkung. Das war der Aufstieg. Da gönnen wir gleich mal die Einheiten. 是的，出发。 Warum ist ein Auto rum? Das ist ein Schatzschiff. Schon, gell? Hier sind wir, Kapitän! Hilf uns! Meinst du das? 听下命令。攻击。 Die bösen Inder. 什么？遵命。 Das produziert man, warte mal. Nahrung, warte mal. 准备好了。 Dann schick jetzt. 出发。 Einen da mal. 是，请下命令。 Den da mal. 是的。 Holz brauchen wir. 预备结束。 Ein Wasserschwein. 听下命令。 Wobei, kann das schnell eine Mission sein. Wenn ich grad die abstauen muss, das haben wir gleich. Oh, wer knurrt da? Ein Jaguar-Krieger. Mir wurscht, wer das ist. Wer ist das? Ausgeknurrt. Mann, wie schaut das aus? Der Göttin sei Dank. Du bist gekommen. Hüte dich vor den Indern. Sie sind tapfere Kämpfer. Tapfer und tot. 好的。开枪。 怎么了？准备好了。 请下命令。是的。 什么？ Bei der, wer produziert mer Münzen da? 请下命令。好的。 Da kriegen mer Flammenwerfer. 出发。 请下命令。 Schön, geh du mit. 出发。好的。什么？ So, sie baut mer jetzt. Im Dorfzentrum, hätt ich gesagt. 建筑工。 预备就绪。请下命令。 Und dann werden mer noch da oben galoppieren. 出发。 Zum dritten Schlachtschiff. Der Medizinmann, tun die da mit. Mir wurscht, kann er sitzen bleiben. 遵命。 准备好了。 Bei der Chefin. 伐木工。 Holz brauchen mer. 准备就绪。好的。遵命。 Sie bleiben mal da zur Verteidigung. 请下命令。 400 Holz. Scheiße. Wird dauern. 是的。出发。 Ja, Mann, wie gehn mer da um? Außen rum? Scheiße, hilft nix. Was sagt er? Produziert er? Der macht mer Holz, gell? Und ihr da? Wo bauen die sie? 预备就绪。 Oh Gott, schon en Riesenumweg. 是的。 Da haben mer en Hinterhalt, oder wie? Mir wurscht. 攻击。 Den brenn ich oba. 开枪。是的。开枪。是的。 Den Panther, den brot ich. 开枪。好的。是的。攻击。是的。 Wobei, die Gegenwehr hält sich noch in Grenzen, gell? Oh, aber doch. 出发。 Da wird was Größeres geboten. 好的。 准备好的。 Okay, Mann, Verstärkung. 请下命令。 Mit drei Mörsern kann's rund gehn. 遵命。好的。开枪。 Ja, da drum, ha? Oben da. Bevor er Blödsinn treibt, da schlag ich lieber. 遵命。开枪。攻击，是的。出发。好的。 Bei uns, Scheiße, holt nur Serv. Das ist der Rödler. 出发。 Oh Gott. 出发。Zeitlupenpferd. 开山。 Aber es kann ein bissel lästig werden, die stehen überall. Ja, und dann mit der Peitsch drum, schön. Damit die Ohren haben. 开山。是的。 Eine Artillerie für die Artillerieabwehr. Aha. Gegen die Infanterie macht er relativ wenig Schaden. 开山。 Massaker, schön. 开山。 开山，是的。 出发。 Ja, ich seh schon, im Tal des Todes. 好的。 遵命。 Sehr fix, gib Gas. 出发。 Die bescheuerte Kavallerie. 开山。 Was sagen die Rohstoffe? Passt, oder? 准备好了。 什么？什么？ 请下命令。是的。 Wir könnten, warte mal. 准备好了。 建筑工。 Ein Dorf bauen. Oder zwei. 建筑工。 请下命令。 Bei der, die Burm da. 出发。 Bei da drüben. Also schön, wenn's geht, ein bissel schneller, gell? 准备好了。 Er steht da rum. 建筑工。 伐木工。 Wobei, die Klopfer. 请下命令。 Und sie baut man noch. Eine Verbesserung brauche ich noch. Oder brauchen wir eine Münzquelle? Bündel Holz. Nahrung. Wo krieg ich meine Münzen her? Wo man das? 准备好了。 Chefin? 建筑工。 Münzen brauchen wir. Also, da kriegen wir meine Münzen. 请出发。 预备就绪。 是的。 Ja, bitte, und weiter geht's. 攻击。 Deppen, ich glaube doch. Wobei, scheiß auf die. Wenn die nicht fertig sind, dann kommen die ja nicht rüber. 好的。 是的。 出发。 Oh Gott, schön, kriegt die Krise. 攻击。 Aber er kann nicht lassen. 好的。 Und wenn er nicht lassen kann, dann kriegt er Saures. Der mit Davus. 出发。 Wo sind die doch? Wenn's geht. Beeilung, Kapitän! Wir können den Feinden nicht länger standhalten! 攻击。 Gibt eine Abkürzung, nicht, oder? Habe genug, auch wenn wir hier fremd sind. Diese Feindseligkeiten haben wir nicht verdient. Diesen kleinen Krieg beenden wir, bevor er wirklich ausbricht. Dorfzerstörer, wo ist das? Dort unten. Wir haben unsere Männer gerettet. Jetzt werden sie uns zum Lager führen. 准备就绪。 准备就绪。出发。是的。 Bumm, wo hammer do? Dorfzentrum brauch ich nimmer. Hab ich schon gebaut. 好的。 Ihr Inder kimmen jetzt. Schleichend. 遵命。 Dorf betreten. Warum? 攻击。 Der Mörser, gegen Gebäude is er gut. Kettenler umgehaut. 开战。是的。 Die haben Probleme, oder wie? 开战。是的。攻击。开战。是的。 Vorsicht, der Tempel fällt. Meine Gegenwehr haben sie gar nicht mehr, schön. Seid mir schon blöd ausgerieben worden, wobei. 攻击。是的。 是的。 Mörser, halt drauf. 攻击。开战。 Die Säcke. Sie wehren sich mit allen Mitteln. 是的。攻击。 Der Flammenwerfer. 攻击。 Hau das weg. Hoffen wir, dass es nicht noch mehr von ihnen gibt. Wir könnten wohl keinen hitzigen Kampf wie diesen mehr führen. Du sprichst nur für dich selbst, Kapitän. Okay, Mann. Sieg auf ganzer Linie.